Wusstest du, dass die Augenfarbe deiner Katze ihre Genetik verrät? In den nächsten Sekunden erfährst du spannende Fakten über Katzenaugenfarben und ihre Bedeutung. Kommen wir direkt zu den Basics. Blaue Augen haben meist rein weiße Katzen. Diese Farbe kommt durch das Fehlen von Pigmenten zustande. Grüne Augen sind häufig bei schwarzen oder schildpattfarbenen Katzen zu sehen. Sie verleihen einen mystischen und tiefen Blick. Gelbe bis bernsteinfarbene Augen sind bei vielen Katzenrassen verbreitet. Diese Farbe symbolisiert oft Wärme und Energie. Zweifarbige Augen können ebenso vorkommen und wirken besonders faszinierend. Jede Augenfarbe zeigt eine andere genetische Variation an. Faszinierend, oder? Wenn dir dieses Video gefallen hat, abonniere unseren Kanal für mehr spannende Katzenfakten.